Haben Sie schon einmal von jemandem gehört, der nie Freiheit erlebt hat? Haben Sie schon einmal von jemandem gehört, der im Gefängnis geboren wurde? Würden Sie nicht gern die Geschichte eines Kindes hören, das das wirkliche Leben nie gesehen hat und diesen Ort für die reale Welt hält, und wie es die Der Schatten der Vergangenheit. Als Leon 6 Jahre alt wurde, rannte er mit demselben Lächeln im Gesicht durch die Flure des Gefängnisses. Die Frauen dort behandelten ihn wie ihr eigenes Kind, bastelten kleine Geschenke für ihn und erzählten ihm ihre Geschichten. Leon hörte ihnen neugierig zu, und da er das Gefängnis für seine ganze Welt hielt, war ihm die Realität draußen noch völlig fremd. Doch Kinder wachsen, und mit ihnen wachsen die Fragen. Eines Tages stellte Leon genau die Frage, vor der Charlotte sich am meisten gefürchtet hatte. »Mama, warum leben die Menschen draußen nicht wie wir hinter verschlossenen Türen?« Charlotte hielt inne, als sie am Bettrand saß und Leon die Socken anzog. Sie hob den Kopf und sah in die neugierig leuchtenden Augen ihres Sohnes. »Weil ihr Leben nicht hier begonnen hat.« Leon legte den Kopf nachdenklich schief. »Wo hat mein Leben angefangen?« Charlotte spürte ein Zittern in sich. »Hier, mein Sohn, dieses Zimmer, dieser Flur, hier bist du geboren.« Leon blickte zum kleinen Fenster des Gefängnisses. »Warum habe ich dann nicht draußen angefangen?« Ein Schatten legte sich über Charlottes Gesicht, doch Leon stand bereits an der Schwelle zu einer Wahrheit, die ein Kind seines Alters noch nicht begreifen konnte. Sein Schicksal war verurteilt worden, noch bevor er geboren wurde. Der Besuch der Familie Krause. An diesem Tag öffnete sich die Tür und ein neues Gesicht trat ein. Sie trug einen dunklen Mantel und hielt eine Ledertasche in der Hand. Als Leon die Frau sah, spürte er instinktiv, dass etwas nicht stimmte, obwohl er sie nicht kannte. Die Frau sprach Charlotte mit kalter Stimme an. »Ich bin Helga Krause, Emils Schwester.« Charlottes Herz schnürte sich ihr in der Kehle zu. »Was macht sie hier? Sie können über einen Anwalt Kontakt aufnehmen.« Helga ließ sich davon nicht beirren. »Ich musste persönlich mit dir sprechen.« Leon versteckte sich hinter seiner Mutter. Charlotte legte schützend die Arme um ihn. Helga fuhr fort. »Ich möchte das Kind sehen.« Charlotte bohrte ihre Nägel in die Handflächen. »Nein, das ist mein Neffe.« »Nein«, wiederholte Charlotte, »er ist mein Sohn.« In Helgas Blick lag eine eisige Härte. Das Gericht hat entschieden, und nun ist das Kind an der Reihe. Helga nahm ihre Tasche und stand auf. Bevor sie ging, sagte sie noch einen letzten Satz. »Sei bereit, denn es ist nur eine Frage der Zeit, bis ich dir deinen Sohn nehme.« Sobald sich die Tür geschlossen hatte, begann Charlotte zu zittern. Sie griff sich ins Haar und sank schluchzend zu Boden. Leon sah sie verwirrt an. »Mama, was ist passiert? Warum hat die Frau so böse gesprochen?« Charlotte versuchte, ihre Tränen zu trocknen. »Nichts ist passiert. Bleib einfach bei mir.« Leon legte seine kleinen Hände an die Wangen ihrer Mutter. »Ich werde immer bei dir bleiben.« Als Charlotte das hörte, weinte sie noch mehr. Denn sie wusste, eines Tages würden sie versuchen, ihr Kind von ihr zu trennen, ganz gleich, was geschah. Die ersten Risse bei Leon. Mit den Tagen im Familienblock wuchs Leons Welt, doch seine Fragen begannen ihn zu quälen. Eines Tages, während Karin ihm beim Spielen Märchen erzählte, fragte Leon plötzlich, »Tante Karin, ist das hier ein Gefängnis?« Karin erstarrte. »Wer hat dir das gesagt?« »Erna, sie hat gesagt, dieses Kind wächst im Gefängnis auf und kennt die Welt draußen nicht.« Karin atmete tief durch und ging in die Hocke vor Leon. »Aber das hier ist kein schlechter Ort, mein Schatz.« Leon schüttelte den Kopf. »Ich möchte nicht an einem schlechten Ort sein.« Charlotte hatte das ganze Gespräch aus der Ferne gehört. Es fühlte sich an, als würde Emils Schatten erneut unter der Tür hervorkriechen. »Ich habe dir gesagt«, flüsterte eine eingebildete Stimme, »dieses Kind kann hier nicht aufwachsen.« »Sei still«, stöhnte Charlotte. »Lass mich in Ruhe.« Doch die Vergangenheit ließ niemanden in Ruhe.
Die geheime Aussprache. In der folgenden Woche überbrachte ein Wärter eine Nachricht Charlotte. Die Psychologin möchte ein geheimes Gespräch mit ihnen führen. Im Gesprächsraum sah Dr. Frieda Hoffmann Charlotte mit ernstem, aber verständnisvollem Blick an. »Charlotte, dieses Gespräch ist wichtig. Leon ist jetzt in einem Alter, in dem er seine Umgebung bewusster analysiert. Das Aufwachsen im Gefängnis beeinflusst seine Psyche.« Charlotte wich ihrem Blick ab. »Ich habe keine andere Wahl.« Dr. Hoffmann machte sich Notizen. »Vielleicht haben Sie keine Wahl, aber Sie haben Möglichkeiten.« Charlotte hob den Kopf. »Welche Möglichkeiten?« »Leon könnte vorübergehend bei einer Pflegefamilie außerhalb leben. Spätestens mit Beginn der Schule wird das notwendig. Seit dem 7. Lebensjahr reicht die Bildung innerhalb des Gefängnisses nicht mehr aus.« Charlottes Blut gefror in den Adern. »Sie können ihn mir nicht wegnehmen.« »Das entscheiden nicht Sie, Charlotte, das entscheiden die Gesetze.« In diesem Moment bekam Charlotte keine Luft mehr. Für eine Mutter war es der grausamste Satz der Welt. Sie könnten ihr Kind verlieren. Leons erste Flucht. In jener Nacht schreckte Leon schreiend aus dem Schlaf. »Mama, die Türen schließen mich in, ich bekomme sie nicht auf.« Er war aus einem Albtraum erwacht, schluchzte und zitterte. Charlotte nahm ihn fest in die Arme. »Es ist vorbei, ich bin hier, ich lasse dich nicht los.« Leon flüsterte unter Tränen, »Ich möchte nach draußen.« Charlottes Herz zerbrach, denn in diesem Moment verstand sie. Leon konnte hinter den eisernen Gittern nicht mehr atmen. Das Kind wuchs, der Käfig blieb derselbe. Und Charlotte wusste, sie würde eine Entscheidung treffen müssen. Eine Entscheidung, die sowohl Leons Zukunft als auch Charlottes Schicksal auf einen Weg ohne Wiederkehr führen würde. Für Charlotte jedoch war diese Frage jedes Mal wie ein Dolchstoß. Jede Nachfrage, jede Neugier, jeder Traum Leons erinnerte sie daran, dass die Wahrheit näher rückte. Die Wahrheit war diese: Leon konnte nicht länger im Gefängnis bleiben. Eine neue Bedrohung. Eines Morgens an einem Besuchstag wurde die Tür hart aufgestoßen. Wieder trat Helga Krause ein, doch diesmal war sie nicht allein. Neben ihr stand ein Mann im Anzug mit reglosem Gesicht. In der Hand hielt sie eine Akte. Ein Anwalt. Helga warf Charlotte einen herablassenden Blick zu. »Guten Morgen, Charlotte. Ich habe schlechte Nachrichten für dich.« Instinktiv stellte sich Charlotte vor Leon. »Was willst du?« Der Anwalt öffnete die Akte. »Frau Weber, das Gericht hat den Antrag der Familie Krause zur Prüfung angenommen. Psychologische Gutachten zur Entwicklung ihres Kindes unterstützen die Notwendigkeit, dass Leon außerhalb des Gefängnisses beschult wird.« Charlottes Stimme bebte. »Nein, nein, Sie dürfen ihn mir nicht wegnehmen.« Der Anwalt fuhr kühl fort. »Offiziell geht es um das Kindeswohl. Dafür interessiert sich das Gericht, nicht für Ihre Gefühle.« Helga engte die Augen, als würde sie ihren Sieg erkünden. »Genau wie Emil habe auch ich Rechte. Dieses Kind trägt das Blut meines Bruders. Ich werde nicht zulassen, dass du es zwischen diesen schmutzigen Mauern verkommen lässt.« Charlotte stützte sich mit beiden Händen auf den Tisch. »Dein Bruder hat mich jahrelang misshandelt. Er hat mich bedroht. Helga schrie. »Lüge!« Der Anwalt ging sofort dazwischen. »Frau Krause, bitte.« Dann wandte er sich wieder an Charlotte und sprach den letzten Satz. »Es kann bald eine vorläufige Schutzanordnung erlassen werden. Ich bin verpflichtet, Sie zu warnen.« Er schloss die Akte. Helga erzählte mit einem kalten Lächeln hinzu: »Mach dich bereit. Bald wirst du dich von deinem Sohn verabschieden.« Charlottes Zusammenbruch. Kaum war die Tür geschlossen, gaben Charlottes Knie nach. Sie sank zu Boden, fuhr sich mit den Händen durch die Haare. Leon stand ängstlich neben ihr. »Mama, warum machen diese Frau dich traurig?« Charlotte konnte die Tränen nicht zurückhalten. »Weil sie dich mir wegnehmen will.« Leons Gesicht wurde kreidebleich. »Ich gehe nicht.
Ich komme überall mit dir hin. Charlotte zog ihn an sich. Wenn es nur so einfach wäre, aber es gibt Regeln, mein Sohn. Leon klammerte sich zitternd an sie. Ich bin doch kein böses Kind. Warum wollen Sie mich wegnehmen? Charlottes Herz brannte. Du hast keine Schuld. Du bist unschuldig, dachte sie. Doch die Welt draußen fragte nicht nach Unschuld. Das letzte Wort des Psychologen. Eine Woche später führte Dr. Hoffmann erneut ein vertrauliches Gespräch mit Charlotte. Die Lage wird ernst, Charlotte. Das Kind muss in das externe Bildungssystem wechseln. Das Gesetz schreibt es vor. Wenn Sie weiter Widerstand leisten, kann das Gericht Leon mit Zwang aus der Anstalt holen. Charlottes Augen füllten sich mit Tränen. Was soll ich tun? Wie kann ich ihn schützen? Dr. Hoffmann holte tief Atem. Manche Mütter geben ihre Kinder freiwillig Zuweise auf eine Pflegefamilie außerhalb des Gefängnisses. Sie behalten wöchentliche oder monatliche Besuchsrechte. Das wirkt sich auch positiv auf das Gericht aus. Charlotte schüttelte heftig den Kopf. Nein, nein, das kann ich nicht. Charlotte, wenn Sie so weitermachen, könnten Sie ihn ganz verlieren. Diese Worte explodierten in ihr wie eine Bombe. Du könntest ihn ganz verlieren. In ihrem Kopf hallte Helgas Stimme wieder. Dieses Kind gehört der Familie Krause. Dr. Hoffmann sprach leise weiter. Ich muss Ihnen die Wahrheit sagen. Emils Familie ist mächtig. Sie haben Anwälte, Verbindungen, Geld. Wenn Sie sich widersetzen, können Sie ein Urteil erwirken, das Sie als ungeeignete Mutter darstellt. Charlottes Atem stockte. Ich bin keine böse Mutter. Das weiß ich, aber das Gericht schaut nicht auf die Wahrheit, sondern auf Akten. In diesem Moment verstand Charlotte. Das Schlachtfeld war nicht mehr das Gefängnis, es war das Gerichtssuft. Und wenn sie diesen Kampf verlor, könnte sie Leon für immer verlieren. Leons Verzweiflung. In dieser Nacht wälzte sich Leon unruhig in seinem Bett. »Mama, warum wollen Sie mich von dir wegnehmen? Frage ich zu viel?« Charlotte hielt die Tränen zurück. »Nein, mein schöner Bub, du hast keine Schuld. Wenn ich gehe, bleibst du ganz allein.« Charlotte schnürte es die Kehle zu. »Du wirst nicht gehen. Ich werde einen Weg finden.« Leon lehnte sich still an die Brust seiner Mutter. »Ich habe Angst, nach draußen zu gehen.« Charlotte schloss die Augen. In Wahrheit war es nicht das Gericht, das ihn hinausschicken wollte. Es war das Schicksal. Und das Schicksal kannte keinen Weg zurück. In dieser Nacht traf Charlotte eine Bestimmung. Während Leon schlief, flüsterte sie dem Mondlicht, das durch das Fenster fiel, »Wenn es sein muss, kämpfe ich gegen die ganze Welt. Meinen Sohn gebe ich niemandem.« Doch eines wusste sie nicht. Der erste Schritt, den sie im Kampf machte, würde sie in eine noch größere Dunkelheit führen.